heute schon gehustet? Hast du heute schon genießt? Hast du dich wieder gefragt, warum man sich zu Hause erschießt? Die Zahlen sind eindeutig, das sieht man jeden Tag. Statistiken und Maßnahmen, die niemand hinterfragt. Oh, oh, es ist nicht deine Schuld, dass die Welt ist, wie sie ist. Es wäre nur deine Schuld, wenn sie so bleibt. Es ist nicht deine Schuld, dass die Welt ist, wie sie ist. Es wäre nur deine Schuld, wenn sie so bleibt. Glaub keinen, der dir sagt, dass du nichts verändern kannst. Die das behaupten, haben nur vor Corona Angst. Es sind dieselben, die erklären, dass der Lockdown sinnvoll ist. Wenn du das etwas anders siehst, dann bist du sofort rechter Extremist. Es ist nicht deine Schuld, dass die Welt ist, wie sie ist. Es wäre nur deine Schuld, wenn sie so bleibt. Es ist nicht deine Schuld, dass die Welt ist, wie sie ist. Es wäre nur deine Schuld, wenn sie so bleibt. Weil jeder, der die Welt nicht ändern will, ihr Todesurteil unterschreibt. Wir können nicht drüber reden, denn in unserem schönen Land sind zumindest theoretisch sind die Leute anderer Meinung, ja als Komik bekannt. Menschen diffamieren ist der neue Mediensport. Stichwort und Maxi, ich glaub man so kein Wort. Geh mal wieder auf die Straße, geh mal wieder demonstrieren, denn wer nicht mehr versucht zu kämpfen, kann nur verlieren. Verbreiten Angst und Schrecken, damit wer Letzte es versteht, dass erst mit einer Impfung die Pandemie